Ja, voll wie die Hälfte ausgezogen hat, als man Guck mal, da blinkt die Warte mal, ist da noch eine gewesen? Karlshaushalle. 2, aber es ist doch noch ganz weit. Ja, naja, die haben volles aber noch Hause. Weil der LF gilt ja nicht als komplexes Teil. Das ist ja nur so ein Hochhilfe. Was ist denn da? Hier waren wir drauf. Vielleicht ist die BMA angegangen. Ja, das ist ja. Jetzt, ja. 18 oder 19 Uhr. So, also auf jeden Fall ein ganz komisches Ding. Läuft doch fast also 65,00 und nachts läuft das 65,1. Aber es ist eine BF, oder? Das ist eine BFF, aber eigentlich so zu behandeln. Das ist eine BFF für die letzte nicht. Aber war mir schon klar, dass es über 1000 ist. Ja. Aber es wird schätzt dann erstmal. Oh, ich kann jetzt gleich sogar noch helfen. War nicht hinter mir. Ist ja egal, nein, ich muss nicht hinterher. In der Weg sitzt du auch irgendwo. Dann guck ich mir wieder hier runter. Ach, die Ewe ist ja auch noch da. Ah, du filmst? Ja. Was macht der Ewe? Der fährt nämlich noch rum. Fährt noch rum. Nee, das mache ich ja, wenn Musik da machen.